Kleinstadtmädchen mit den Sternen in den Augen. Bevor du in die Großstadt mit dem lauten Smog in den Straßen wegziehst, lern, wie du ein Ei mit einer Hand in zwei brechen kannst. Vielleicht verstehst du dann, was in den Köpfen mancher Menschen vorgeht, wie sich das eine Rad nach links, das andere nach rechts dreht und alles zusammen sich bewegt. Vielleicht verstehst du dann, wie der Großstadtjunge mit dem Wirbelsturm in seinen Haaren dein Herz mit einer Hand in zwei brechen kann und dir dabei mit liebkosenden Augen zulächeln kann. Lern zu nähen, ohne dich ständig in den Finger zu stechen, wenn du versuchst, dein Herz an deinem Ärmel aufzurichten. Denn der Faden hat drei Farben und irgendwie hängt es nur noch an einer Naht fest. Und du wirst Zweifel haben, ob es dort hängen bleibt, wenn du dich im Betondschungel rumtreibst. Lern anständig zu bügeln. Deine Mutter konnte mit Recht die vielen kleinen Falten auf deiner Bluse nicht aushalten. Die vergangene Nacht ist rausgewaschen. Und wie mit dem Bügeleisen sollst du dir deine unbedachten Fehler verzeihen. Nachvollziehen, dass du es nicht besser wusstest und barmherzig mit dem Gedanken von dir umgehen. Die Falten sind weg und du kannst wieder nach vorne sehen. Lern zu jonglieren. Familie und Freunde, Fächer und Fachwissen, Freizeit und Freude, ohne dabei das Gleichgewicht zu verlieren. Du wirst über deine eigenen Füße stolpern und mit großer Mühe wirst du nicht hinfallen, doch die Bälle werden dir auf den Kopf knallen. Du wirst zu viele Unfälle verursachen und oft wird es nicht schnell genug gehen, sich hochzureißen und sich durch den Schmerz zu beißen. Lern Poker zu durchschauen. Verstehe, dass du ein Spieler von vielen bist. Alle verfolgen ihre eigenen Ziele. Aber hüte dich, deine Nase zu sehr dem Himmel entgegenzustrecken, wenn du denkst, du wärst am Gewinnen. Den Boden wirst du aus den Augen verlieren. Denn vor dem Hochmut kommt der Fall. Viele Hände werden sich dir entziehen und es wird schwierig sein, allein nach dem Aufprall sich die wunden Knie zu desinfizieren. Schaue ein letztes Mal gut in den Nachthimmel. Er wird weinen für dich, weil du ihn wegen anderen, kühlen Lichtern verlassen wirst. Also brenne dir sein Bild hinter die Lider. Und jedes Mal, wenn du die Augen schließt, wirst du deinen Weg schon wiederfinden. Kleinstadtmädchen mit den Sternen in den Augen. Noch ein letztes Wort. Vergiss niemals deinen Heimatort.